Sommer, Beisammensein und Musik unter freiem Himmel. Ich erinnere mich daran, wie wir uns einen Sonntag Picknickdecken geschnappt haben und alle haben Salate und Brot mitgebracht und wir sind in den Burgerpark zu diesem DJ-Set hingefahren und dann haben wir da auf Picknickdecken gesessen und Schuhe ausgezogen, uns ein bisschen getanzt, das war herrlich. Ich wünsche mir noch ein bisschen mehr Vernetzung, wir sind doch sehr verhäuslicht, würde ich sagen, auch trotz dessen, dass letzten Sommer das ein bisschen aufgelebt hat, sind über den Winter alle wieder so verinnerlicht. Also wären Events toll, um zusammenzukommen, sich auszutauschen und ich wünsche mir, dass wir uns gegenseitig unterstützen, gegenseitig sichtbar machen und vielleicht kann die Stadt da auch nachhelfen und dem Nachwuchs irgendwie eine Bühne geben. Zerrlich. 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 Vielen Dank.